Camping ist nicht gleich Camping. Es gibt verschiedene Arten von Campingplätzen. Dazu gehört der Adventure-Campingplatz. Das ist oftmals ein Campingplatz, bei dem es die Möglichkeit gibt, alle möglichen Outdoor-Materialien zu mieten, zu kaufen, zu erleben. Ob das Fahrräder oder Kajaks sind, Abenteuer-Campingplätze bieten allumfängliche Möglichkeiten, dich sportlich und abenteuerlustig auszuleben. Dann gibt es die Luxus-Campingplätze. Diese bieten maximalen Komfort. Glamping sozusagen. Oft bieten diese Spa-Bereiche, Saunen, aufwendig gestaltete sanitäre Einrichtungen, Möglichkeiten für Sport, beispielsweise Tennisanlagen. Dem sind nach oben quasi keine Grenzen gesetzt.